Ja, hallo Leute, ich hab mir einfach mal gedacht, da ich und mein Kollege hier auf diesem Netflix-Play-Account mal vor hatten, irgendwann einen Song rauszubringen, hab ich jetzt einfach schon mal einen Beat gemacht. Und ja, ich weiß, er hat erst gesagt, ich war nicht da und so, es gab mehrere private Probleme über mir, also ich sag jetzt mal, hi, hier ist ein Jaxus. Aber ich hab den Mittel umbenannt, ich heiße mittlerweile auch in Steam Fallen Angel, das heißt, ihr werdet mich jetzt nur noch in dem Namen auch finden, auch auf diesem YouTube-Account. Und ja, ich werd jetzt dann erstmal den Beat starten hinterher gleich und wollte euch nur mal so eine kleine vorgeben, dass wir halt vorhatten, irgendwann einen Song zu machen und ich halt jetzt diesen Beat gemacht hab und ich hoffe, er gefällt euch. Wenn ihr noch irgendwelche Wünsche habt oder so oder ich schreib noch rein, welches Programm ich dafür benutzt hab, dann schreibt's einfach in den Kommentaren, dann beantworte ich's so schnell wie ich kann und versuch' euch zu helfen damit. Okay, aber nun, viel Spaß! Bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.